Bravissimo! Einen schönen guten Morgen miteinander. Jimmy, Lotti, aufstehen. Es isch viel z'früeh, Paps. Früh? Die Ringelschwanzlemuren sind schon lang burlimunter. Ich wett, sie haben schon alles gepackt für Zügelte. Hä? Weisst nicht mehr? Die Ringelschwanzlemuren zügeln doch heute ihr neues Gehege. Es ist total renoviert, ganz modern. Ich wett, sie sind total aufgeregt. Aufstehen! Okay, Lotti, ich steh ja auf. Die sehen nicht grad wach aus. Stimmt. Und gepackt haben sie, glaub ich, auch noch nicht, Paps. Nein. Gutes Mörgeli, liebe Ringelschwanzlemuren. Es ist Zeit, eure Spielsachen einzupacken. Nein, Letitia, nicht du. Deine Spielsachen. Weißt du, die Spielsachen. Oh. Das ist dein Bein. Das ist dein Kopf. Oh. Letitia, oh, Lenny, das ist kein Spielplatz. Au, ah. Wir können es doch schnell zusammenpacken. Ah, super Idee, Jimmy. Hey, wartet, nein, stopp! Tun's wieder rein. Oh. Nein, doch nicht wieder rausnehmen. Oh. Hört doch auf! Neuer Plan. Genialer Plan. Ich lenke die ganze Bande ab und du und Lotti packen alles ein. Und wie machst du das? Achtung! Achtung! Ah, jetzt hab ich euch! Und wenn ich euch verwünsche, dann kützle ich euch, ihr Schlawiner! Krotte Krötli, jetzt jagen sie mich! Nein, nicht kützeln! Oh, hört auf! Hört auf! Ich kann nicht mehr! Ich kann nicht mehr! Lotti, jetzt du auch noch! Tada! Alles packt! Bravissimo! Super gemacht, Jimmy! Hallo! Wo sind ihr? Oh, Putzwolke? Hast du aus Versehen Dr. Sue eingepackt? Überraschung! Ah, doch nicht. Grüezi, Frau Dr. Sue. Tut mir leid wegen meinem Aufzug. Wir haben ein kleines Affentheater da. Sehr lustig. So hat's getönt. Also, Sie untersuchen ja unsere Lemuren, weil sie nur zügeln können, wenn sie gesund sind. Genau. Also, ich habe einen genialen Trick, um sie abzulenken. Gehen Sie doch einen Schritt zurück, dann mache ich es Ihnen gerade mal vor. Sie werden staunen. Ist nicht nötig, Herr Zoodirektor. Ich habe das alles im Griff. Ha? Wie machen Sie das? Ganz einfach. Zuerst untersuche ich immer das Leitäffli. Die Letitia ist das Leitäffli? Bei den Lemuren sind die Frauen die Anführer und die Männer folgen. Cool. Finde ich auch. Sehr sogar. Willst du mir helfen? Ja! Also gut, dann zügeln Jimmy und ich die Schachtel und ihr zwei untersuchen die Lemuren. Hm? Sie sind alle kerngesund und munter. Hoffentlich gefällt es Ihnen im neuen Gehege. Adieu zusammen. Das hoffe ich auch. Es ist total renoviert, sehr modern. So, es ist Zeit, ihr Lieben. Und weil ich ja etwas gelernt habe, wird's ganz einfach. Ladies first. Letitia, Mirna. Oh! Da durch, kommt! Sie kommen nicht, Paps. Wieso echt? Ich weiss. Dr. Sue hat ja gesagt, dass in der Lemurenwelt die Frauen die Anführerinnen sind. Vielleicht wollen sie nicht mitkommen, weil du ein Mann bist. Also einen Rock würde ich ja noch anlegen, aber meinen Schnauz würde ich nur ungern abrasieren. Du musst doch keine Frau spielen, wenn wir eine da haben. Richtig. Was meinst du, Lotti? Juhu! Die finden's richtig gut. Ha! Mega cool! Es ist ja total renoviert. Voll modern. Alles tippitoppi Paletti.